O Dienstag, O Dienstag, auch du wirst schnell vergehen. Dann kommt der Mittwoch noch dazu und bald hab' ich dann meine Ruh'. O Dienstag, O Dienstag, auch du wirst schnell vergehen. Haha, ich wollte dir, was wollte ich denn? Ja, einen schönen Dienstag wünschen. Und du noch paar Tage und dann ist wieder Wochenend und Sonnenschein. Mache gut! Hebat! Oh-oh! Das ist ein Verwenden. Spass innen.